watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and guys, today we are up with a new video. The new video, and this whole video is of course German news. So yes, it is Wednesday, and every Wednesday at 12 p.m. we do launch the new video of German news. So I hope you have watched the earlier videos. Otherwise I will be putting the playlist here, so you can click that link and go and watch the German news which we have done earlier. So yes, this whole German news will be translated for you with the translation in English, but yes, this will be improving your hearing, speaking, in fact writing also. So all the 3 videos, it can help you definitely in a very upgrade mode. So make sure to watch it. And guys, this video will be on the topic of Delhi AQI. Like you all know, the Delhi AQI is going worse. This whole news is all about that. In fact, you're gonna learn so much new vocabulary, so many new sentence structures. So make sure to follow German Gyan YouTube channel, subscribe German Gyan. And guys, if you're watching me for the very first time, then my name is Nidhi Jain, and guys, I am a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online and offline classes. We do provide live session classes, teacher training program, exam preparation, per module practice, like whatever you can think around German Gyan is a one-stop solution. So make sure to subscribe German Gyan, and we'll catch you in the end of the video. What are you waiting? Let's start. Die Krise der Luftqualität in Delhi. Ein sich verschärfender Gesundheitsnotstand. Die Luftqualität in Delhi ist mit einem Luftqualitätsindex von über 300 auf ein sehr schlechtes Niveau gesunken. Diese alarmierende Verschmutzungsspitze, die durch Kraftfahrzeugemission, industrielle Schadstoffe und das Verbrennen von Pflanzen verursacht wird, beeinträchtigt die Gesundheit der Bevölkerung, insbesondere der schwächsten Bevölkerungsgruppen, erheblich. Trotz staatlicher Maßnahmen wie Bauverboten und Beschränkungen von Industrietätigkeiten hält die Krise an, sodass langfristige Lösungen dringend erforderlich sind. Den Bewohnern wird empfohlen, Vorsichtsmaßnahmen zu ergreifen, darunter das Tragen von Masken und die Minimierung der Exposition im Freien. Sinkende Luftqualität. Der Luftqualitätsindex in Delhi ist auf ein sehr schlechtes Niveau gesunken und hat den Wert 300 auf der Skala überschritten, wie das Central Pollution Control Board bestätigt. Wetterexperten zufolge werden die gefährlichen Werte voraussichtlich noch mehrere Tage anhalten. Gesundheitsrisiken. Der alarmierende Luftqualitätsindex birgt ein erhöhtes Risiko für Atemwegserkrankungen, Herzprobleme und Augenreizungen. Gesundheitsexperten raten der Öffentlichkeit, an Tagen mit hoher Luftverschmutzung Masken zu tragen und Aktivitäten im Freien zu vermeiden. Hauptursachen. Eine Reihe von Faktoren, darunter Kraftfahrzeugemission, Schadstoffe aus der Industrie und das Abbrennen von Ernten in der Nachbarstaaten, tragen zu den hohen Schadstoffwerten bei. Experten warnen, dass der Wintereinbruch diese Bedingungen noch verstärkt. Maßnahmen der Regierung. Die Regierung von Delhi hat Maßnahmen wie ein vorübergehendes Verbot von Bautätigkeiten, die Begrenzung der Industrieproduktion und die Einschränkung von
Betrieb von Dieselfahrzeugen ergriffen. Aber es fehlt ihr schwer, die Krise vollständig einzudämmen. Vermehrte Atemwegsprobleme. Aufgrund der zunehmenden Luftverschmutzung sind die Gesundheitsrichtungen mit Patienten überlastet, die an einer Verschlimmerung von Atemwegserkrankungen wie Asthma, Bronchitis und andere mit der Luftqualität zusammenhängenden Krankheiten leiden. Quellen der Verschmutzung. Trotz früherer Bemühungen zur Verringerung der Umweltverschmutzung tragen Verkehrsstaus, Baustaub und das Verbrennen von Stoppeln nach wie vor erheblich zur Verschmutzung bei. Experten fordern strengere Vorschriften und eine schnellere Umsetzung von Lösungen. Langfristige Lösungen sind erforderlich. Umweltschützer fordern die Regierung auf, langfristige Maßnahmen zu ergreifen, wie die Förderung von Elektrofahrzeugen, eine bessere Abfallentsorgung und Investitionen in erneuerbare Energien, um die Abhängigkeit der Stadt von umweltschädlichen Industrien zu verringern.